1021. Hast du kein Vario dabei? Aber gegen den Wind ist, glaube ich, nicht so einfach. Da brauchst du schon. Dann kannst du am Hang nicht hochschrauben irgendwo. Vielleicht. Also ich glaube, oben drüber jetzt nicht gehen, da ist zu viel Wind. Wahrscheinlich ist unten lang besser sogar. So 1,5 Stunden geflogen, hab genug. Ja, war auch der letzte Flug. Wir werden nicht nochmal hochfahren. Ja, war super. Der Schirm ist gut hier. Ja. Danke Algo Dunales, danke El Bosque und danke Montellano und danke Gantafly. So, sauber gelandet, relativ starker Wind, kurz vor Algo Dunales. Ja, ich bin ganz zufrieden, dass die Landung gut geklappt hat, auf jeden Fall. Und ja, war ein schöner Flug.
remember when you were young, you shone like the sun. Shine on, you crazy diamond. Now there's a look in your eyes, like black holes in the sky. Shine on, you crazy diamond. You were caught in the crossfire of childhood and stuff, blown on the steel breeze. Come on, you target for faraway laughter. Come on, you stranger, you legend, you martyr. Shine! You reached for the secret too soon. You cried for the moon. Shine on, you crazy diamond. Threatened by shadows at night, but exposed in the light. Shine on, you crazy diamond. Well, you wore out your welcome with random precision, rode on the steel breeze. Come on, you raven, seer of visions. Come on, you painter, you piper, you prisoner. Shine!